Richtig schöne Produkte auf Amazon. Und vor kurzem hatte ich euch ja schon mal diesen Standkamin von Monster24 vorgestellt. Und eins kann ich euch sagen, egal zu welcher Jahreszeit, der Kamin sieht wirklich immer schick aus. Aktuell gibt's ihn in 3 verschiedenen Farben. Und wenn ihr schnell seid, könnt ihr euch noch ein richtig gutes Angebot sichern. Der Kamin ist nämlich aktuell um 20% reduziert. Er lässt sich sowohl innen im Wohnzimmer als auch außen auf dem Balkon verwenden. In der Wohnung solltet ihr aber immer gut lüften, wenn der Kamin an ist. Die Anwendung mit dem Bioethanol ist wirklich super einfach. Ihr müsst es nur in den Behälter geben und schon ist der Kamin einsatzbereit. Aber jetzt schaut selbst, wie schön dieses Feuer aussieht. Also ich finde, das macht schon wirklich was her. Den Link zum Kamin von Monster24 sowie zum passenden Bioethanol gibt's in meiner Profilbeschreibung. Schreibt gerne mal in die Kommentare, in welcher Farbe euch dieser Kamin am besten gefällt.